Gigi, was machst du denn da? Ich will ein Auto. Gigi, pass auf. Ja, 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 tolle Leberwurst, jetzt ist mein Auto put. Warum fährst du denn hier so wild herum auf dem Hof, das verstehe ich nicht. Du bist da gar kein Auto. Nicht? Na, es ist doch heute hier in Berlin das Autorennen. Und da wollte ich mitmachen als Auto. Oh, Gigi, das geht doch überhaupt nicht. Da brauchst du doch ein Auto. Ei, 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 der Gigi.